So, heute 10 Zylinder auf dem Prüfstand, R8 V10 Plus, 610 PS Serie. Wir zeigen euch mal, was man da alles noch mitmachen kann. Und wie der von außen aussieht, das zeigen wir euch jetzt mal für den Anfang. Ich habe gestern Abend schon mal softwaremäßig was zu Hause vorbereitet und wir machen jetzt erstmal eine Eingangsmessung, um zu zeigen, wie das Fahrzeug leistungsmäßig im Serienzustand dasteht. Ja, der R8 hier ist einer der letzten aus 2018, also noch die letzte Serie ohne Otto-Partikelfilter. Wir fahren ihn jetzt erstmal vernünftig warm, stellen die Drehzahl am Prüfstand alles ein und wenn wir dann Öl und Getriebe auf Temperatur haben, dann machen wir gleich die Messung. Ja, was kann man softwaremäßig bei so einem Sauger sonst noch machen? Also viel Leistung kann man beim V10 Plus nicht mehr rausholen. Der hat ja schon seine 610 PS. Bei dem kleineren Bruder mit 540 PS, also das ist exakt der gleiche Motor, nur da wird halt oben raus die Drosselklappe ein bisschen geschlossen, also da wird nicht die komplette Leistung freigegeben. Da kann man natürlich sehr viel Leistung rausholen und den auf V10 Plus Niveau bringen. Bei dem V10 Plus selber kann man ein bisschen mit Nockenwellen, Timing, Zündung und Sprit spielen. Also da kann man so 30, 40 Newtonmeter ungefähr rausholen. Aber leistungsmäßig geht im oberen Bereich fast nichts mehr. Da sind wir vielleicht irgendwo im Bereich von 5 bis 10 PS. Ja, und ansonsten kann man natürlich viel mit den Abgasklappenkennfeldern oder mit dem Soundtuning spielen. Ja. Im Serien-Soundtuning, da ist zum Beispiel diese Aussetzerdauer auf irgendwo 0,5, 0,8 Sekunden um den Dreh begrenzt. Wir können den Zündzeitpunkt weiter Richtung Spät verschieben, dann verschiebt sich dieses Knallen noch weiter Richtung Auspuff, wird dann noch lauter und das zeigen wir euch nachher mal. Das ist ja in der Serie schon ordentlich, aber wenn wir da ein bisschen Hand angelegt haben, wird es noch viel brutaler. So, das ist halt Serie, ne? Ja, man kann es natürlich auch übertreiben. Es gibt natürlich in dieser Software auch eine gewisse Schutzfunktion, wenn man zum Beispiel die ganze Zeit mit dem Gaspedal spielt, Gas weg und wieder Gas geben, damit es die ganze Zeit knallt, wird diese Funktion irgendwann unterbunden, weil die Cuts sonst zu heiß werden. Jetzt haben wir zum Beispiel gar keinen Knall mehr. So, jetzt haben wir alles auf Betriebstemperatur. Der Kai geht jetzt mal nach draußen und filmt die Messung von außen. Ja, also die Eingangsmessung hat 587 PS und 529 Newtonmeter ergeben. Fehlen ein paar PS zur Serie. Normalerweise haben die schon so um die 600 PS. Liegt vielleicht daran, weil der noch relativ neu ist. Was immer schön zu sehen ist, die Autos haben hier einen relativ flachen Drehmomentverlauf. Ist also eine richtige Saugercharakteristik bei den Fahrzeugen. Und ja, bei 6, 6,5, 7000 so, da fühlt sich das Auto ungefähr so an. Ja, die Autos fühlen sich auf der Straße wirklich so an, weil da kommt oben nochmal so ein richtiger Punch. Das ist eine richtig schöne Saugercharakteristik. Also die haben wirklich bis Drehzahlende dann volle Leistung, ist eine richtige Drehzahlsau. Und wie sich das Ganze vom Drehmoment her und von der Leistung nachher mit unserer Software verhält, das zeigen wir euch jetzt gleich. Ja, beim V10 muss man immer ein bisschen Zeit mitbringen. Wir haben jetzt 2 Steuergeräte, jeder Flashvorgang dauert ca. eine Viertelstunde. Wir sind jetzt auch fast fertig und jetzt zeigen wir euch mal, wie das sich soundmäßig anhört und was leistungsmäßig dabei rumkommt.
Wie ihr bei der Messung sicherlich schon mitbekommen habt, ballert der jetzt soundtechnisch mal richtig einen hinten raus. Leistungsmäßig und drehmomentmäßig haben wir auch ein deutliches Plus. Gerade hier im unteren Bereich unter 3000 ist ein deutlicher Unterschied zu spüren. Im oberen Bereich, sagen wir so, von 4 bis 7 haben wir im Schnitt 20, 30 Newtonmeter mehr und leistungsmäßig kurz vor Drehzahlende sogar 25 PS mehr. Ja, wer sich das Diagramm noch mal im Detail ansehen möchte, kann das gerne bei uns auf der Seite oder auf dem Insta-Channel tun. Ja, und wenn euch das Video gefallen hat und ihr mehr von unserer Arbeit sehen wollt, abonniert einfach unseren Kanal.